Herzlich willkommen zum Wort des Tages. Ihr, Sie kennen bestimmt die Aktion 7 Wochen ohne. Das ist die Zeit zwischen Aschermittwoch und Ostern, in der Christen und Christinnen auf liebgewordene Angewohnheiten verzichten. Freiwillig auf Süßigkeiten oder Alkohol oder anderes. Wir verzichten jetzt schon 2 Wochen unfreiwillig auf Gemeinschaft, Sport, Gottesdienste und manches mehr. Die Aktion, die Fastenaktion 7 Wochen ohne, kommt von der Evangelischen Kirche Deutschlands und ist schon über 30 Jahre alt. Viele, viele Menschen nehmen daran teil. Und das Schöne daran ist, sie steht immer unter einem bestimmten Motto. In diesem Jahr unter dem Motto 7 Wochen ohne Pessimismus. 7 Wochen zuversichtlich leben. Und wenn ich mir die Nachrichten der letzten Tage und Woche anhöre und sie mit diesem Motto in Verbindung bringe, 7 Wochen ohne Pessimismus, dann ist das für mich wie ein Schlag ins Kontor. Wie geht das? Zuversichtlich leben in diesen schwierigen Zeiten, wo jeder Tag anders ist als der nächste oder der vorige. Mir hilft da meine Bibel. Wenn ich sie aufschlage und beim Propheten Jesaja wunderbare Verheißungen lese, die ganz oft beginnen mit dem Wort, fürchte dich nicht. Fürchte dich nicht, denn ich habe dich erlöst. Ich habe dich bei deinem Namen gerufen, du bist mein. Oder fürchte dich nicht, denn ich bin mit dir. Weiche nicht, denn ich bin dein Gott. Ich stärke dich, ich helfe dir auch. Ich halte dich durch die rechte Hand meiner Gerechtigkeit. Das kann helfen, zuversichtlich zu leben. Zuversicht ist im Gegensatz zu Optimismus ein Wort, das keine rosarote Brille trägt, sondern das den Schatten der Lage sieht, die Realität ernst nimmt und auch Mollklänge zulässt. Und als solches ist Zuversicht ein Gegenmittel gegen die Hoffnungslosigkeit, gegen die Angst, gegen das bange Herz, schenkt Mut und gibt mir Raum, Dinge zu gestalten und in die Hand zu nehmen, die jetzt nötig sind, die ich brauche, die mir gut tun und andere Menschen auch. Der Liederdichter Georg Neumark hat Mitte des 16. Jahrhunderts das Lied gedichtet, wer nur den lieben Gott lässt walten. Das steht auch in unserem Gesangbuch. Und dort heißt die 7. Strophe, sing, bet und geh auf Gottes Wegen, verricht das Deine nur getreu und trau des Himmels reichem Segen, so wird er bei dir werden neu. Denn welcher seine Zuversicht auf Gott setzt, den verlässt er nicht. Möge Gott uns die Zuversicht schenken, getrost durch diese schwierigen Zeiten zu gehen. Musik.